Ja, guten Morgen Freunde. Herzlich willkommen zu einem kurzen Video über alte Notebooks haben wir heute zum Thema. Also hier zum Beispiel mein gutes altes Arbeitspferd, ein uraltes Acer 5730er Travelmate. Die könntest du heute unter normalen Umständen, wäre das jetzt nicht mehr so viel Spaß mit dem Ding zu arbeiten. Ne? Das hat ja noch nicht immer ein Core i3 drin, sondern noch die Vorgängergeneration, diese Core Duos. Hatte 2 GB RAM und ich glaube, das Ding hatte mal irgendwie so eine 250 GB normale Festplatte drin und ja, mit einem total mit Updates zugemüllten Windows 7, wie das halt so ist, ne? Oder wie das halt so war. Hier habe ich jetzt noch ein HP von einem Kollegen. Gleiche Geschichte. Core Duo, 2 Kerne mit so etwas über 2 GHz. Hat hier sogar noch ein 32-Bit Windows Vista drauf und 2 GB RAM. Und das sind eigentlich, naja, macht nicht mehr wirklich Spaß damit zu arbeiten. Darum gehen die meisten Leute hin und schmeißen solche Dinger weg und kaufen sich was Neues, Aktuelles. Das einzig Gute, was immer ist, die ganzen Freunde, Bekannte, Kollegen kommen dann meistens immer zu mir und fragen noch so, du, was kannst du gerade an neue Notebooks empfehlen? Dann frage ich immer erstmal, warum wollt ihr ein neues Notebook kaufen? Naja, das alte, das ist jetzt schon 6, 8 Jahre und ist total langsam und jo, hätte jetzt gern Windows 10 drauf und mal, da sage ich, was machst du denn damit? Naja, surfen, shoppen, mailen, chatten, mal 2, 3 Bilder von der Digitalkamera bearbeiten, ein bisschen Amazon, eBay und was die Leute halt so machen, ein bisschen Skypen, dann sage ich, ey, dafür brauchst du dir jetzt nicht ein neues Notebook kaufen. Obwohl ich ja nicht der Fan bin, ne? Kohle ausgeben und in neue Hardware investieren ist immer cool. Aber gerade bei so alten Notebooks und 90% der Leute reizen ja neue Maschine gar nicht aus. Ich sage immer, solange ihr nicht Zocker seid, dann braucht ihr sowieso Hochleistungs-Notebooks mit den super Grafikkartenchips drin oder baut euch einen richtigen PC auf mit großen Monitoren so. Aber was ist, was die Leute als wirklich so zu Hause noch ein bisschen am Notebook machen, wenn sie sowieso die meiste Zeit am Smartphone und am Tablet sind und wenn sie dann mal das Notebook auspacken, dann reicht denen meistens die Hardware locker, die sie noch haben, wenn man sie ein bisschen pimmt. Und da kommt dann immer das klassische Auffrisch-Kit zum Tragen, wo ich den Leuten dann sage, wisst ihr was, ihr müsst nicht mal 100 € investieren und wir machen das alte Ding nochmal flott. Man muss einfach nur schauen, dass man von den 2 GB RAM, die die Dinger meistens früher drin hatten, auf 4 GB kommt. Also muss man einen passenden alten Arbeitsspeicherriegel dazu besorgen. Den muss man dann meistens wahrscheinlich schon gebraucht kaufen, wenn man irgendwelche alten nicht mehr kriegt. Hier haben wir zum Beispiel noch 2 GB, ein PC2, ein 6400er Riegel. Der ist hier schon drin, den werden wir hiermit erweitern. Und wenn das nachher kein Höllengerät werden soll, kann man eigentlich eine der günstigsten SSD kaufen, die man so findet. Denn der Umstieg von so einer alten 160 GB langsamen klassischen Festplatte auf so eine, da haben wir jetzt eine 240 GB SanDisk SSD Plus Drive. Ne? Die Teile kosten unter 70 €. Kann man dann nachher mit einer geringen Investition von, sage ich mal so, vielleicht noch um 10 € für so einen RAM-Riegel oder sowas, hast du irgendwas 80 € investiert in ein altes Notebook und kannst das Ding dann über Jahre hinweg nutzen. Habe ich mit meinem auch gemacht, ne? Ja, ein Core Duo mit 2 x 2,1 GHz oder sowas, ne? Hat jetzt aber 4 GB RAM und hat sogar nur eine kleine alte gebrauchte 128er SSD reinbekommen. Frisch Windows 10 installiert. Ey, das Ding rennt wie Sau. Das Ding rennt wie ab. Und das, was man so zu Hause macht, reicht's allemal. Lisa nutzt jetzt auch für die Schule ein bisschen. Ne? So ein bisschen mit LibreOffice und manchmal ein bisschen was recherchieren und mal eine Präsentation machen. Allemal, ne? Obwohl, so ein neues Dell-Notebook habe ich mir letztens angeguckt. Boah, da gab es richtig geiles Angebot von Dell. Da konnte die ganze Konkurrenz aus China und Taiwan nicht mithalten. Für 700 Flocken ein richtig geiles Gerät. Aber hey, hier gibst du 70 € aus, dort 700. Und nachher hörst du doch bloß mit dem Internet. Also schaut doch erstmal, ob ihr nicht eure Notebooks auffrischen könnt. So, und ich habe jetzt hier keinen Platz. Ich habe einfach einen zu kleinen Schreibtisch. Und jetzt werden wir mal das Teil hier, ja genau, das müssen wir auch noch mal pimpen, das wird auch noch mal eine geile Aktion. Jetzt werden wir das Teil hier aufrüsten, neu installieren und dann hat der gute Kollege wieder ein Notebook, das der noch locker ein paar Jahre verwenden kann.
bevor er sich eine neue Maschine kauft, denn das Notebook ist noch gut in Ordnung. Und was der Hammer war, was halt auch der Vorteil ist, wenn man ein Markengerät kauft, das ist jetzt zum Beispiel HP, Acer ist gut, wir haben gute Asus Notebooks, gibt es, Lenovo baut ja hervorragendes Zeug, Dell ist klasse. Obwohl das habe ich ihm damals auch schon empfohlen, aber das ist, ich weiß nicht mehr wie viele Jahre her, 6 oder sowas. Habe ich das immer noch im Support-Archiv von HP gefunden. Ich habe alle Treiber dafür bekommen, für Windows 7. Also gehe ich auch davon aus, dass das Teil wahrscheinlich problemlos noch mit Windows 10 laufen kann. Werden wir ausprobieren. Und es gab auch sogar noch ein neues BIOS-Update aus dem Jahr 2015. Das ist immer ganz wichtig, bevor ihr Windows 10 installiert, schaut, dass ihr noch vorher ein BIOS-Update fahrt und das BIOS auf den neuesten Stand bekommt oder auf den letzten Stand, den euer Hersteller anbietet. Das ist ganz wichtig für Windows 10, dass das BIOS up-to-date ist. Dann Speicher mindestens so 4 GB RAM bringen. Mehr können die alten Boards zum Teil sowieso nicht. Also schaut erstmal nach. Vielleicht findet ihr noch PDF-Unterlagen, wie viel es verkraftet. Ne? Lohnt sich 2x2 4 GB Riegel zu kaufen oder sind 2x2 besser? Viele der alten Boards können gar nicht mehr wie 2x2 GB verwalten. Müsst ihr aber nachlesen, ist von Board zu Board unterschiedlich. Und dann eben noch eine SSD dazu organisieren und dann halt einmal hinsitzen, neu installieren. Das geht aber ziemlich flott mit Windows 10 auf einem Stick und dann braucht ihr halt noch eine Windows 7 Seriennummer. Ne? Wenn ihr Glück habt und euer Gerät schon aus Windows 7 Zeiten stammt und hat eine Windows 7 Seriennummer, wurde damals vielleicht nur downgegradet, weil Windows 7 noch nicht so ganz fertig war. Aber das ist so die Zeit, wo es sich noch lohnt, Notebooks aufzurüsten. Es gab da viele Notebooks, wir haben auch noch lange gekauft. Windows 7 Rechner im Büro, obwohl wir schon Windows 10 drauf machen durften. Also die kamen mit Windows 10 Seriennummer im BIOS, waren aber downgegradet, für viele in der Industrie noch nicht so weit waren und dann meistens lieber nochmal auf die Vorgängerversion ging. So war das hier damals auch. Eigentlich schon ein Windows 7 Gerät mit Windows 7 Seriennummer, aber es wurde noch mit Windows Vista gewünscht, weil damals halt dort alles drauf optimiert war, obwohl, ne, ich weiß nicht, Windows Millennium und Windows Vista, da habe ich immer gesagt, das war kein Betriebssystem, das war eine Krankheit. Wir sind aber irgendwie nie dazu gekommen, das Ding auf Windows 7 dann abzugraden. Als es dann endlich mal so richtig fertig verfügbar lief, da haben wir gesagt, komm, weißt was, wir versuchen das jetzt ein bisschen zu pimpen mit der Hardware und gehen dann auf Windows 10. Und wenn das klappt, da könnt ihr wunderbar nochmal so alte Kisten, sag ich mal, die so zwischen 4 und 6 Jahre alt sind, nochmal über die Runden retten. Dann kriegt so ein Notebook eine Laufzeit von vielleicht mal 10 Jahre und dann hat sich das auch amortisiert. Viel Geld für diese Kisten zu bezahlen und nachher auch viel Elektro- und Plastikschrott zu produzieren, wenn man das Ding auch ordentlich lange genutzt hat. Ne? Und ich finde, das ist auch irgendwo wichtig, solche Geräte, wenn sie noch in Ordnung sind, möglichst lange zu nutzen und für einen ganz geringen Aufpreis auch wieder auf Vordermann zu bringen. Ne? Denn wenn man sich diese Computermüllberge in Afrika anschaut, unglaublich, wenn halt so Leasinggeräte nach 3 Jahren entsorgt werden und niemand will sie mehr, weil sie ja alt sind. Ey Leute, schmeißt nicht gleich alles weg, repariert's, sucht neue Verwendungen dafür. Wenn ihr ein altes Notebook habt und das wirklich sagt, ey, ich will jetzt ein neues Geiles, ey, verstehe ich, rennt da bei mir offenen Türen, dann sucht jemand, der was damit noch anfangen kann. Ihr würdet es ja vielleicht sowieso wegschmeißen. Fragt mal in der Grundschule nach, in euren Gemeinden und in den Kindergärten. Denn Grundschulen bekommen vom Land keine Zuschüsse für Computerausstattung. Die müssen sich ihre ganzen Computer erbitten und erbetteln, obwohl da die Kinder schon ein bisschen den Umgang damit lernen sollen und haben 1 Stunde in der Woche Computerunterricht. Ich habe damals auch altes Zeug, das wir in der Firma entsorgt haben. Wir haben alte 17 Zoll Monitore aussortiert, die hatten eh nur Analoganschluss und 17 Zoll, da kannst du heutzutage nicht mehr einen Sachbearbeiter hinsetzen, 7-8 Stunden lang. Heutzutage hast du eben 2 Breitbild-Displays, damit du die ganzen Tabellen und SAP und alles drauf kriegst. Da hatten wir 2 Dutzend 17 Zoll Monitore übrig, die habe ich dann alle in die Grundschule gebracht. Die hatten eine Wahnsinnsfreude dran, die haben damit zum Teil noch 15 Zoll Röhrenmonitore ersetzt. Ich habe gedacht, ich sehe nicht recht, wo ich in den Computerraum reingekommen bin. Da habe ich gedacht, ich mache eine Reise in die Vergangenheit. Ne? Sucht euch so jemand. Wenn ihr sagt, ihr habt alte Hardware, jo, fragt mal im Kindergarten und in der Grundschule nach oder in sonst solchen sozialen Einrichtungen. Da ist die Kohle sowieso immer klamm für neue Hardware. Und dass hier dann irgendwo eine Lehrerin oder eine Kindergärtnerin irgendwelche Pläne und Papierkram dran macht, da reichen die Dinger alle mal. Oder die können dann eben für ein bisschen Budget das Ding wieder auf Vordermann bringen lassen und haben noch Jahre ein gutes Werkzeug dran. Also jetzt aber genug gequatscht, jetzt fangen wir an und bauen wir erstmal das Zeug
hier rein. Alles wie im Büro, ne? Kaffee, Computer richten. Ich liebe es, alte Notebooks zu finden und auf Vordermann zu bringen. Und den Dingern einfach nochmal ein paar Jahre Leben einhauchen. Das macht mir so Spaß, das könnt ihr nicht glauben. Schauen wir uns das Teil mal von der Rückseite an. Was wir hier schön sehen ist, wir haben zwei Serviceklappen. Nein, das ist WLAN. Hier haben wir das Festplattensymbol, hier haben wir RAM. Das ist doch schön gemacht. Neuerdings machen sie sich da nicht mehr so viel die Mühe, sondern du hast nur noch eine große Platte, die du abnehmen musst. Dazu musst du dann unzählige Schrauben aufschrauben. Aber so ist das nicht schlecht. Das war jetzt zum Beispiel ein Rechner, der hatte damals ja nur ein 32-Bit Betriebssystem, also hat dieses Teil auch nur 3 GB RAM bekommen. Denn mehr wie 3 konnte ein 32-Bit System nicht sinnvoll verwalten. So. Hier haben wir nämlich einen Samsung 2 GB Riegel PC2 6400S und ich habe genau den identischen besorgen können. 2 GB PC2 6400S 6612E3. Das Ding passt wie die Faust aufs Auge und sogar ebenfalls ein Samsung-Chip. Hervorragend. So. Mal schön ganz einsetzen und einschnappen lassen. So. Das Ding hat jetzt 4 GB RAM. 2x2, das ist eine feine Geschichte. Das reicht für gewöhnlich für den normalen Betrieb, wenn man jetzt nicht extrem speicherlastige Anwendungen hat. Schauen wir uns noch die Platte hier an. Der Vorteil ist ja auch, die läuft hier eigentlich noch aktiv. Er hat zwar alle Daten gesichert, aber das Schöne bei diesem Austauschvorgang ist ja, wir lassen die Originalplatte unberührt, legen sie zur Seite. Dadurch kann man jederzeit, sollte man noch irgendwelche Daten davon brauchen, darauf zurückgreifen können. Ne? So. Oh, das ist ja schon gut gemacht. Mit Feder, die sie automatisch rausdrückt und unten, man kann sie nicht verlieren. Das sind halt echt Markengeräte gewesen. Was haben wir hier noch? Eine alte 5400er Umdrehungsplatte mit von Hitachi. Ich sehe vor lauter Zahlen den Wald nicht mehr. Wie groß waren die? Dass die das also nicht so draufschreiben. Ne? Ja, ist ja auch egal, fliegt jetzt sowieso raus. Ist irre. Ah ja, hier. 2008. Okay. Ne? Ich denke mal, da kommt man gut auf 10 Jahre Lebenszeit von so einem Notebook, wenn man das mal zwischendrin pimpt. 8 Jahre hat es schon auf dem Buckel. Gut, die Platte kann ja auch noch im Jahr davor hergestellt worden sein. 6 bis 7 hat es dann auf jeden Fall. So. Ist sie noch irgendwo befestigt? Nein, kommt einfach nur heraus. Also so drin. Jetzt brauchen wir. Ich liebe diese Blisterverpackungen. Ey. So, Sandisk. Da habe ich für gewöhnlich immer meine Speicherkarten früher her gehabt, bin dann aber irgendwann von Sandisk weg zu Transcend. So, was haben wir hier Schönes? Sandisk 240 und auch da muss man später schauen, gehe ich inzwischen auch immer dazu hin. Wenn ihr eine Festplatte eingebaut habt, eine SSD, auch hierfür gibt es Firmware, die man aktualisieren wollte. Ich habe gerade letztens bei meinen Crucial SSDs ebenfalls Firmware-Aktualisierungen eingespielt werden. Auch hier drin läuft ein Stückchen Software, das sich um das ganze Management auf der Platte kümmert und das ist ganz wichtig, das auch zu aktualisieren, damit euch da nicht mal die
Platte um die Ohren fällt. Was interessant ist, bisher hatte ich immer nur SSDs, so meistens von Crucial und Samsung, die in Metallgehäuse waren. Hier SanDisk verbaut das Ganze in einem ganz super leichten Kunststoffgehäuse. Ich meine, muss das Metall sein, ist in einem Computer eingebaut, ist eigentlich super geschützt. Ist bestimmt günstiger in der Produktion, so ein Spritzgussteil. Ne? So, wie rum war das drin? So, jetzt so rum reingeschraubt, wird auch rumgedreht, Festplatte ist so rum, jawohl, passt. Also das Ganze wieder rückwärts. Und dann kann man auch schon mit der Installation beginnen. Das muss man natürlich vorher vorbereiten. Da kann man sich natürlich, so Schraube verloren, da kann man sich natürlich zuerst einen Windows 10 Installations-USB-Stick herstellen. Mit diesem Tool von Microsoft, das man herunterladen kann und kann dann dort die neueste Windows 10 Version auf den Stick ziehen lassen. Und das Ding ist dann auch bootfähig. Dann kann man ganz einfach davon starten. Moderne Rechner haben dann ihre Seriennummern schon im BIOS, werden dort abgerufen. Bei älteren Geräten muss man halt eben bei der Installation oder nachher eben später die Windows 7 Nummer eintragen, denn alle OEM-Kisten, die OEM-mäßig ein Betriebssystem drauf hatten, Windows 7 oder neuer, lassen sich dann noch auf Windows 10 upgraden. Nochmals bis Sommer nächsten Jahres. Ne? Die haben also diese Gratis-Umstiegzeit nochmal verlängert für OEM-Rechner. Das sind also Rechner, wenn er sie gekauft hat von einem Markenhersteller, auf denen schon serienmäßig mit ein Betriebssystem installiert war. Die lassen sich nochmals mit der alten Windows 7 Nummer upgraden. So, schön Festplatte drin. Deckel drauf. Das war's und schon können wir mit der Installation beginnen. Windows 10 geht ja richtig flott und dann haben wir in wenigen Minuten ein Windows 10 Notebook am Start. Meistens braucht man noch ein bisschen länger, um die letzten Updates einzuspielen und sonst noch ein paar Basics. Ne? So, herrlich. Ist doch einfach zu schade, sowas wegzuwerfen, oder? Der war schon drauf und dran, sich ein neues Gerät zu kaufen. Schaut euch das mal an. Das Ding sieht aus wie neu. Hat 6-7 Jahre auf dem Buckel. Also entweder wurde da nicht viel damit gearbeitet oder es wurde sehr pfleglich damit umgegangen. Das ist doch jetzt zu schade, sowas zu ersetzen, oder? Intel Centrino 2, also Core 2 Duo mit 2, irgendwas Gigahertz. Aber das reicht, Leute. Ich sag euch, wenn ihr 4 GB habt und vor allem eine SSD drin, spielt die Prozessorgeschwindigkeit nur noch eine sekundäre Rolle. Die Festplatte war das Nadelöhr und das kann man wunderbar mit so einer SSD aufbauen. Und dann rennen die Kisten richtig gut, auch wenn sie noch keinen Core i7 drin haben. Ne? Klar, wenn ihr natürlich damit Videos rendern wollt, wenn ihr Videofilmer seid, YouTube-Videos macht und müsst jeden Tag ein Video rendern, dann sage ich, okay, dann gibt das Notebook jemand, der diese Ansprüche nicht hat, denn zum Rendern brauchst du echt Prozessorleistung. Ne? Core i7, 4 Kerne oder den stärksten Core i5 vielleicht noch, da brauchst du echt Dampf, so mehr desto besser. Intel CPU und dann feuerfrei. So, los geht's. An meinem Schlüsselbund mit meinen Urban Survival Tools habe ich natürlich nicht nur eine Taschenlampe und Taschenmesser und so ein Zeug, sondern auch noch einen kleinen USB-Stick, auf dem ich immer mehr die neuesten Windows 10 Releases aufspiele. Und damit können wir jetzt mal die Installation anstarten. Das heißt, wir stecken das Ding hier einfach mal in den USB-Anschluss, starten das Gerät, schauen mal, ob er direkt bootet, da er sonst nichts Lauffähiges in einem Rechner findet, in den eine leere SSD reingekommen ist, und wir sehen, er bootet schon von dem Stick. Und das verschafft uns jetzt die Möglichkeit, schnell und einfach Windows 10 auf diese Kiste zu bekommen. Ich gehe mal davon aus, dass hier die Sache so alt ist, dass das Windows nicht aus dem BIOS die Seriennummer auslesen kann, weil sie damals noch nicht drin stand. Das heißt, wir müssen das mit der Seriennummer erstmal überspringen und später von Hand eintragen. Jawohl, er beginnt. Lüfter wird auch leiser, sehr schön.
Jawohl, wir können auswählen alles Deutsch. Jetzt installieren. Das ist wirklich schön geworden. Installationsroutine unter Windows 10. Und wenn man sich ab und zu die Mühe macht, immer die neueste Version auf den Stick zu ziehen, dann braucht man anschließend auch nicht so viele Updates. Obwohl ich glaube schon, dass das 16.07 jetzt dann kommt. Okay, in dem Fall kann er die Seriennummer nicht auslesen, weil sie noch nicht drin steht. Dann sagen wir haben keinen Produktkey. Wählen unsere Version aus, die wir haben. Windows 10 Pro wollen wir. Ja, geändert am 16.07. ist die Version. Okay. Wir akzeptieren die Lizenzbedingungen. Weiter. Wir sagen hier benutzerdefinierte Installation. Hier sehen wir dann nochmal, die Festplatte ist leer. Wenn man hier jetzt eine vorhandene aktualisiert, kann man hier natürlich hingehen und die einzelnen Festplatten erstmal löschen und sagen, komm, wir machen hier mal reinen Tisch, formatieren die ganze Platte und lassen dann Windows das neu partitionieren, formatieren und einrichten. Jo, und jetzt rödelt das System hier los. Das wird jetzt ein paar Minuten dauern, dann würde ich sagen, mache ich hier mal aus, zappen wir wieder rein, wenn Windows fertig ist. Ne? Dann schauen wir mal, wir machen das jetzt hier mal offline. Wir haben jetzt noch keine Verbindung zum Internet. Das heißt, er muss jetzt mit den Treibern auskommen, die hier in der Windows 10 Image mit dabei sind. Mal schauen, wie das unterstützt wird. Aber das ist eigentlich selten ein Problem, sage ich mal, sowieso dann bei amerikanischen Hardwareherstellern dann wie Dell und HP. Da die doch sehr eng mit Intel und Microsoft zusammenarbeiten, sind da sehr oft nur Markenhardwareverbot und somit auch Treiber verfügbar, dass das einigermaßen erstmal läuft. Wichtig ist eigentlich nur, dass man vielleicht WLAN oder die LAN-Karte funktioniert, damit man mit dem Gerät ins Internet kommt, um sich gegebenenfalls über das Windows-Update Treiber nachzuziehen. Oder halt automatisch macht das ja Windows 10. Wenn es sieht, ich habe da eine Hardware, wo ich keinen Treiber habe, ich komme aber ins Internet, dann lässt man das Ding einfach laufen, holt sich nochmal einen Kaffee, wenn man zurückkommt, hat Windows selbstständig die meisten Treiber in Betrieb genommen. So, jetzt aber genug gequatscht. Ich würde sagen, wir zappen wieder rein, wenn das fertig ist. Die Installation ist soweit durch und der Rechner führt schon den ersten Neustart durch. Das lief jetzt wirklich relativ flott, das waren vielleicht 4 Minuten, 5 Minuten und schon geht's los. Geräte werden betriebsbereit gemacht. Läuft natürlich jetzt alles recht flott durch. Ne? Wir haben ja hier keine langsame Festplatte mehr drin, die hier irgendwie einen Festplattenarm hin und her schieben muss, sondern alles nur noch Flash-Speicher. Festplatte wie Arbeitsspeicher. Ja, ich denke, das wird jetzt noch ein bisschen Hardware vorbereiten, noch ein-, zweimal neu starten müssen und dann werden wir wahrscheinlich ruckzuck ein Windows 10 am Start haben. Und dann ist nur noch interessant, wie viel Treiber brauchen wir noch? Oder hat Windows gesagt, ja, nee, okay, passt, alte Standard-Hardware kriege ich mit Bordtreiber zum Laufen. Das System ist schon einen Schritt weiter. Ich habe schon einen Benutzername und Passwort hinterlegt. Wir wollen jetzt Cortana erstmal nicht bemühen, uns zu helfen. Lassen erstmal Windows so aus dem Keller kommen. Dann muss ich aber erstmal die MAC-Adresse der WLAN-Karte in meinem Router eintragen, dass ich damit auch online komme und dann lassen wir das Betriebssystem nochmal schön online nach Update suchen. Ne? Vorbereitung läuft, bitte schalten Sie den PC nicht aus. Ja, die ganze Aktion war jetzt, wenn ich nicht so viel gequatscht hätte, ne? Hast du da wann habe ich ihn angefangen? 5 nach, also das sind jetzt hier mit zwischendrin quatschen, Pause machen, ne? Glaube ich 18 Minuten sind wir jetzt dran und du hast jetzt hier eine Kiste abgegradet, hardwaremäßig und Windows 10. Dürfte jetzt dann mal gleich mit dem Startbildschirm kommen, also selbst ein 6, 8 Jahre altes Notebook, ne? In 20 Minuten hast du das umgebaut und Windows 10 erstmal am Start, noch nicht abgedatet, aber wieder eine lauffähige Kiste am Start, ne? In unter einer halben Stunde problemlos zu machen. Ne? So muss es sein, wenn ich überlege, wie lange ich heute brauche, wenn ich aus welchen Gründen auch immer noch mal ein Windows 7 hochziehen muss mit einer klassischen Festplatte und dann die Update-Orgie, da sind mir jetzt schon über 300 Updates nach einem Windows 7 SP1 kommen dann hinterher, allein bis die eingespielt sind, da geht ein ganzer Arbeitstag drauf. Cool, also bis gleich. Ja, schön, wir haben jetzt genau 20 Minuten durch und haben Windows 10 am Start. So, was mich jetzt interessiert, Moment, ich muss mal kurz, dass ich hier rankomme an das Touchpad. Mich würde interessieren, wie sieht es denn mit Treibern aus? Gerätemanager, wir waren bis jetzt noch nicht online. Jo, das sieht doch ganz gut aus. Wir haben 2 unbekannte Geräte und ich denke, wenn wir da mal online sind, wird er das in den Griff kriegen. Okay, die Grafikkarte werden wir auch noch nachinstallieren, aber
Netzwerk wurde soweit erkannt. WLAN wie Ethernet und Bluetooth. Das heißt, die haben kein Problem ins Netz zu kommen. Ne? Lassen dann noch die Grafikkarte aktualisieren, damit wir hier ein schön klares Bild haben. Und schauen mal, was das für zwei unbekannte Geräte sind. Und schon haben wir hier die Kiste am Start. Ne? Das ist ja klasse. Schauen wir mal hier rein, was wir da haben. Ja, ein Intel Core 2 Duo P8400 mit 2x2,6 GHz, 4 GB RAM und jetzt auch ein 64-Bit Betriebssystem drauf. Na, das ist ja klasse. Sehr schön. Ansicht. Kleine Symbole. Automatisch anordnen. Lassen wir nachher noch schön das Ninite drüber. Mal schauen, ob wir... Ich denke mal, ich werde erst den Grafikkartentreiber aktualisieren und dann können wir wahrscheinlich auch besser die Auflösung einstellen oder mal schauen, ob hier dieser Basic Treiber das auch schon kann. Erweiterte Anzeigeeinstellungen. Jo. Sieht so aus. Schönes 17 Zoller mit 1400 x 1050er Auflösung, ne? So wie es aussieht. Oder? Ne, sieht alles noch ein bisschen verschoben aus. Ich denke, das dürfte so eine 1650 x 1080er Auflösung vielleicht sein, aber dazu mehr, wenn das Ding online ist und den Grafikkartentreiber richtig alle aktualisiert hat. Ne? Das Notebook ist online und jetzt versuchen wir noch im Gerätemanager erstmal die Grafikkarte zu aktualisieren, damit wir hier ein schön klares Bild haben. Also gehen wir einfach rechte Maus hier drauf, Treibersoftware aktualisieren, automatisch nach Treiber suchen und hoffen, dass er jetzt hier online im Windows 10 Treiberarchiv was Passendes findet, damit das hier richtig schön aussieht. Ne? Im Hintergrund wird er wahrscheinlich gleich auch anfangen, aktuellste Updates zu ziehen, aber Bandbreite ist bei mir ja mal kein Problem. So, lassen wir kurz laufen. Sehr schön. Windows hat was Passendes gefunden und die Treibersoftware wird heruntergeladen. Und somit sollte dann hier gleich mal aus Microsoft Basic Display Adapter was anderes werden. Vielleicht, je nachdem was da hier verbaut wurde, eine Intel irgendwas Onboard oder vielleicht sogar eine richtige Grafikkarte. Ah ja doch, hier steht sogar auf dem Aufkleber noch drauf, muss also eine ATI Radeon Grafikkarte von damals noch drin sein. Ne? Okay, Monitor geht ein paar Mal ein und aus, ist ein Zeichen dafür, dass die Treibersoftware in Betrieb genommen wird. Oftmals wird danach aber noch ein Neustart gebraucht, bis alles richtig angezeigt wird, aber das werden wir jetzt gleich sehen. Je nachdem wie gut die Software geschrieben ist, geht es manchmal... Ah ja, hier sehen wir ATI, Mobility, Radeon, was war's, komm. Er versucht sie zu starten. Eine HD 3430, heutzutage nichts Besonderes mehr. Damals war es wahrscheinlich ganz okay für einen Bürorechner. Jo, er hat jetzt auf jeden Fall mal gesagt, dass sie läuft. Haben wir jetzt auch wirklich schon eine andere Auflösung? Sonst macht man einfach mal einen Neustart. Ah, interessant, jetzt beginnt er auch die anderen unbekannten Geräte zu ersetzen. Da wir ja mit dem Internet verbunden sind, geht Windows das jetzt selbstständig durch. Mal klicke ich nur aufs Falsche. Ja, und schon hat er die Auflösung anpassen können. Wie ich gesagt habe, 1680 x 1050 empfohlen. Ja, sehr schön. Schauen wir uns noch dieses unbekannte Gerät an und dann sind wir mit Windows auch schon fast fertig. Dann kommt natürlich noch ein bisschen Basic-Software drauf. Ne? Unbekanntes Gerät konnte nicht installiert werden. Da kann man dann hingehen. Wenn ihr es nicht kennt, kann man mal danach suchen. Rechte Maus, Eigenschaften. Ne? Da gibt es ja dann hier unter Details einen Menüpunkt, die Hardware-ID. Da kann man mal das, was hier steht, rechte Maus kopieren
und gibt das mal bei Google ein und Google sagt einem dann vielleicht, oh, das ist die und die Hardware, und dann kann man beim Hersteller schauen, ob man da vielleicht einen Treiber einzeln bekommt. Wenn es nicht unterstützt wird, nicht so schlimm, denn bisher läuft das Windows ja schon mal ganz okay. So, einfügen. So, was schreibt er hier dazu? Was wir haben, HP Kundenforum, das passt doch. HP Notebook, was schreiben Sie im HP Kundenforum dazu, was das hier ist? Vielleicht können wir uns da irgendwo noch einen alten Windows 7 Treiber direkt ziehen. Ne? Welchen Treiber muss ich unter Windows 8 installieren, damit dieses Gerät erkannt wird? So, was schreiben Sie jetzt hier dazu? Ich vermute, es ist der Treiber für HP Mobile Data Protection Sensor. Okay, super, hat geklappt, vielen Dank. Dann schauen wir uns doch mal an, was das hier ist. Vielleicht der Freefall-Sensor, wenn das Ding runterfällt, oder irgendein Chip zur Verschlüsselung, wenn die hier sagen, das ist hier so Protection Data. Ist die Frage, ob softwaremäßig Software geschützt wird oder die Hardware durch irgendwas geschützt wird. Wir schauen uns nur mal die Infen an. Vielleicht hat man manchmal Glück, dass ein Windows 8 Treiber auch noch unter Windows 10 funktioniert. Das ist sogar noch was ganz Altes, aber wir lassen das nur mal entpacken. Ich müsste vielleicht erstmal einen Zipper installieren. Auf C kopiert das. Wir brechen die Installation aber mal ab. Die läuft nämlich nicht. Ich will nur schauen, ob wir vielleicht mit der Inf was anfangen können. Reicht manchmal schon. Wenn nicht, auch nicht dramatisch. So, Treibersoftware aktualisieren. Jetzt sagen wir aber auf den Computer durchsuchen. Gehen mal auf C, da hat er es ja abgelegt. Ne? Ich glaube, ich muss jetzt hier mal die Maus anschließen, damit es schneller geht. So, hier hat er es reinkopiert. Unterordner mit einbeziehen. Jo. Hat funktioniert, war eine Inf-Datei drin, die er gebraucht hat. Treibersoftware wurde aktualisiert. HP Mobile Data Protection Sensor, okay. Kann damit jetzt also auch umgehen. Er hat auch kein Ausrufezeichen. Ihr seht, es hat sogar ein alte XP-Inf. Hat ausgereicht, um hier Windows 10 mit den Informationen zu versorgen, die er braucht. So, zu aller Sicherheit, denn der Windows Boot tut gut. Machen wir mal einen Neustart von der ganzen Geschichte und zappen dann gleich wieder rein zur Ninite-Installation. Jetzt kommt erstmal noch ein bisschen ein längerer Prozess, denn nun beginnt Windows mit ein paar Updates. Ne? Windows Defender, Updates für Windows 10, das wird nochmal ein wenig größer, ne? Das 16.07er Version. Ja, dann nochmal Updates für 16.07, also ich würde sagen, den lassen wir jetzt einfach mal vor sich hinrödeln, damit der up-to-date ist. Dann schauen wir uns noch an, Ninite müssen wir machen. Und wir schauen, ob wir von SanDisk eine Firmware-Update auf die Festplatte bekommen. Das ist auch noch vielleicht ganz wichtig, sofern uns eine angeboten wird. Ne? Bei den Crucial-Platten war es auf jeden Fall so und hat dort auch einige Fehler behoben. Aber gut, lassen wir es erstmal rennen. Wir haben ja Zeit. Ja, wir haben Sonntag Spätnachmittag und hier läuft gerade der Render-Job für das dieswöchige Vlog. Und wir machen jetzt hier an unserem Computer weiter. Wir mussten zwischendrin mal pausieren, denn Unity Media ist hat ja wieder mal einen kurzen Totalausfall. Dann haben wir gedacht, gut, machen wir Mittagspause, Ausflug essen, Kaffee und Kuchen, bloß kein Futter den ganzen Mittag. Ne? Nochmal beim Zugclub vorbeigeschaut. Aber jetzt müssen wir die Kiste hier noch schnell fertig machen, nachdem wir hier wieder ein Netz haben. Und eines der coolsten Tools, wenn man mal privat auf die Schnelle so einen Rechner ein bisschen fertig konfigurieren will, ist einfach ninite.com. Und da klickt man sich mal geschwind zusammen, was man denn so gerne auf diesem Rechner haben möchte. Ne? Das ist echt cool. Das seht ihr, da habt ihr jede Menge zur Auswahl an coolen Tools für Windows. Ne? So, was kriegt der gute Kollege? Wir packen ihm noch einen Browser drauf. Ja, Firefox, damit kann er umgehen. Dann kriegt er noch, was brauchen wir hier noch ein bisschen? IMG-Burner, ne, braucht er alles nicht. Aber ein VLC-Player braucht man immer zum Abspielen. 7-Zip kann man auch immer gut gebrauchen.
irgendein Programmchen, um vielleicht irgendwas mit Bildern zu machen. Ne? Ach, GIMP ist so aufwendig. Was ist das Neues? ShareX kenne ich gerade. Screenshot Uploader. Das ist immer der gute alte Irwin-Figur. Dann braucht er vielleicht noch ein PDF-Reader. Wir nehmen es LibreOffice. Sumatra PDF, das ist glaube ich ein ganz kleiner, leichtgewichtiger PDF-Reader. Ja, das ist auch okay. So viel brauchen wir da gar nicht drauf. Developer Tools brauchen wir nichts. Scanner hat er schon drauf. Ja, ich würde sagen, das passt. Dann mach hier, ne? Get your Ninity, zack, Download kommt. Speichern. Und dann brauchst du dieses Teil nur noch ausführen und das nimmt dir dann den Download und die Installation dieser Programme vor und dann war es das schon. Ne? Dann hast du schon mal einen Haufen Basics drauf. Ne? So sieht es hier dann aus. Ja. Lädt sich die Software runter, installiert sie, brauchst nichts mehr dazu tun. Und das Schöne ist, wenn du dann in ein paar Wochen dieses Programm nochmal ausführst, dann macht er Updates auf die bereits vorhandenen Programme. Ne? Also auch schnell und einfach für einen User bedienbar. Ja, und das war's dann schon eigentlich. Ne? Gut, ich denke mal, das Video ist sehr lang geworden, aber vielleicht kann der ein oder andere ja eine Idee mitnehmen und das einfach auch mal machen. Ne? Ein bisschen RAM, eine SSD und schon könnt ihr wunderbar alte Computer lange weiterverwerten und dann kriegst du auch mal eine Laufzeit von 10 Jahren mit so einem Ding zusammen. Ne? Wenn die schon, sagen wir jetzt wie hier sowas 6, 7 Jahre lief, nochmal RAM verdoppeln, SSD rein, neues Betriebssystem drauf. Im Zweifelsfall kauft euch noch irgendwo günstig eine Windows 7 Seriennummer, könnt ihr noch ein Dreivierteljahr lang upgraden. Und dann passt es, dann habt ihr eine richtig gute Maschine, die noch weitere Jahre den Dienst tun kann. Ja, wie gesagt, das ist ja viel zu schade, noch so einen Computer wegzuschmeißen, bloß weil er nicht mehr der schnellste ist. Aber da kann man heutzutage schön Abhilfe schaffen. Okay Leute, das war's. Ich muss weitermachen. Hier warten noch ein paar Videos auf mich. Und ja, ich wünsche noch einen schönen Sonntagabend. Viel Spaß beim Rechner, upgraden, pimpen. Immer schön Backup machen, immer schön Updates fahren, Virenscanner aktuell halten und so Geschichten. Backup, Backup, Backup. Sonst geht es euch wie Maria, der die SD-Karte im Handy gecrashed ist. Man hat so die letzten Monate nicht mehr so oft Backup von ihren Bildern gemacht. Ne? Jetzt haben wir halt doch mal ihr die Google Cloud eingeschalten, damit wenigstens da die Bilder gesichert werden. Ne? Also Backup, Backup, Backup. Ciao Leute, macht's gut. Euer Ebeli.